Hallo und herzlich willkommen bei mir auf dem Channel. Ja, heute sind wir mal wieder in Frankreich und alleine bin ich auch nicht. Wir haben jede Menge Leute dabei und haben vor, einen schönen Tag zu verbringen. Oh shit. Ich höre meinen eigenen Roller nicht mehr. Ja, wir sind ungefähr, ich glaube 10 oder 11 Leute sind wir. Ja, verspricht viel Spaß zu sein. Ein paar sind natürlich schneller als wir, ein paar sind langsamer. Immer mal wieder so bei der Tour. So, jetzt versuche ich gerade mal die letzten einzufangen. Ja, also kurz. Wir sind ein 50er Roller. Das sind die schnelleren. Ja, wir haben so eine Reisegeschwindigkeit von 60 km/h vereinbart, plus minus, damit die etwas langsameren aus unserer Gruppe sich nicht so arg benachteiligt fühlen. Sie werden sich natürlich benachteiligt fühlen, ist klar. Aber ja, wir haben hier eine Yamaha DT 80er, uralt, mega geil, hier im Blick. Dann haben wir 225er Viertakter, die bin ich sogar schon gefahren. Viertakter, 125er, genau, Supersportler. Dann haben wir noch eine Cross Beta 125er. Die darf ich heute im Laufe des Tages auch fahren, bin ich gespannt. Und dann haben wir noch eine General Trigger 50 Kubik und ein Peugeot Zenith. Und ja, wir sind in Frankreich. Heute können wir es richtig krachen lassen. Ein paar Jungs haben ein bisschen lautere Fahrzeuge. Aber hey, genau das können wir hier ausleben in Frankreich. In den Dörfern fahren wir anständig und auch langsam und leise. Aber der Rest der Strecke können wir zwischen den Dörfern, können die Jungs richtig ballern. Was sie auch tun. So, mal gucken, ob ich da überhaupt mithalten kann. Ich glaube es weniger. Ich habe meine ZIP ein bisschen abgedrosselt, wie es sich gehört, wie ich es immer tue. Aber ja, ich kann mit denen gerade so noch mithalten. Aber ich lasse mich jetzt natürlich wieder zurückfallen. Ja, wo fahren wir heute hin? Was ist heute der Plan? Tja, was soll ich dazu sagen? Wie fast immer haben wir keinen großartigen Plan, was wir vorhaben. Tja, das steht auch auf einem anderen Blatt. Kurz und knapp fahren wir einfach ein bisschen, genießen die französische Straßen und wollen später zu einem Baggersee fahren, dort ein Lagerfeuer machen und essen. Scheiße, ist das laut. Ja, auch ich lasse es mal kurz knacken zwischen den Dörfern, weil es einfach unheimlich viel Spaß macht. Das ist wirklich ein Freiheitsgefühl.
In Deutschland ist man so eingeschränkt, in Frankreich alles easy. Ja, so eine 125er könnte ich jetzt auch gerade gebrauchen. Aber ich fühle mich ganz wohl auf der ZIP. Ich wäre heute fast mit der Jetforce losgefahren, aber, achso, weil die ZIP ein paar Probleme hatte. Aber zum Glück bekam ich sie heute Morgen noch zum Laufen. Ich bekam die ZIP zum Glück noch zum Laufen und somit, Gott sei Dank, bin ich mit der ZIP unterwegs. Oh Mann, das macht echt Spaß. Oh ja. Schönes Auto. Totale primitive Feuer. Grillen tun wir jetzt auch gleich. Der Wind wird wahrscheinlich voll übel sein, tut mir leid. Aber guck mal, wo wir sind. Wupp. Sehr genialer Baggersee. Okay, Abfahrt! So, wir befinden uns immer noch auf der Helm zu, dann hört ihr mich vielleicht. Wir befinden uns immer noch auf der Ausfahrt. Ich habe natürlich das Fahrzeug gewechselt. Das mache ich gerne, das wisst ihr mittlerweile. Aber dieses Gerät ist einfach nur göttlich. Ich glaube, ich will so ein Teil für mich haben. Das macht echt Spaß. Das Lenken ist ein bisschen schwer. Die lässt sich nicht so umwerfen, aber die macht echt Spaß. Oh, der Wind ist brutal. Aber es ist schon pervers laut. So ein Teil würde ich auch gerne mal fahren. Ein großes Quad. So, wo müssen wir hin? Okay, geradeaus. Ja, diese Beschleunigung. Puh. Also ich will jetzt meine ZIP nicht schlecht reden oder so. Aber das hier ist natürlich eine ganz, ganz andere Hausnummer.
Das macht echt Spaß. Aber mein Arsch tut weh. Oh, das Ding ist ja... Oh, der Sitz ist so hart wie ein Stein. Oh. So, ein Dorf, da müssen wir Pause machen, die Leute wieder einsammeln. Oh, aber echt, mir tut wirklich der Hintern weh. Ich liebe Crossmaschinen. Oh. So, die Tour geht weiter. Der Kollege aus dem Bodensee hat die Heimreise angetreten. Und ich bin wieder zurück auf meiner Zippo. Erst was Süßes, dann geht's weiter. Wir haben ein Fahrzeug, das ein bisschen spinnt momentan. So, jetzt sitze ich auf diesem kleinen Bock. Ja. Sobald man Vollgas gibt, ja, sobald man Vollgas gibt, verliert man Geschwindigkeit. Wenn man einen Ticken vom Gas runter geht, zieht sie 40. Naja, ich weiß nicht. Wenn man ein bisschen mit dem Gas spielt, kommt man auf seine Geschwindigkeit. 60. Läuft. So, jetzt sind wir an der deutsch-französischen Grenze. Aber hier machen wir jetzt erstmal einen Boxenstopp, checken die Zündkerze und dann sehen wir uns gleich wieder. Ciao. Ja, wir haben mal wieder alle einmal durchgetauscht. Jetzt fährt wieder jeder ein anderes Fahrzeug. Okay, fast jeder. Ich fahre schon wieder dieses Teil. Ich finde es gerade sehr angenehm. Ich kann mich mit dem Rücken am Topcase anlehnen. Finde ich cool. Das Fahrzeug ist natürlich nicht wirklich sehr schnell. Aber das passt. Boah. Aber der Roller ist nicht wirklich bequem. Mir tut mein Arsch weh. Diverse andere Körperteile von mir ebenfalls. Also der Roller wäre nichts für mich. Mal so eine Proberunde zu fahren, ja. Mal so ein paar Kilometer runter zu raddeln, vielleicht. Aber Langstrecken könnte ich mit dem Ding nicht fahren. Oder du willst unbedingt. Oh ja, komm. Ein bisschen mehr Gas geben beim Starten. Gas. Jawohl. Ja, und wieder Fahrzeugwechsel. Dieses Fahrzeug kennt ihr allerdings schon. Das ist die 125er. Keine Ahnung was genau. Die sind wir ja schon gefahren.
Baby, das Ding geht aber ab. Ja, ein sehr spaßiger Tag heute. Jede Menge Fahrzeuge gefahren. Jede Menge Spaß gehabt. Und ich habe wieder keine Ahnung, wo wir sind. Oh Mann, ich liebe mein Leben. So, und hier warten wir. Die kommen jetzt bestimmt gleich. Boah, meine Ohren tun weh, wenn ich das Klar. Oh, mir tun eher die Eier weh. Ja, willkommen zurück. Wir haben eine Pause gemacht, wieder Fahrzeuge getauscht. Was für ein geiler Tag. Also so macht es echt Spaß, wenn man sich untereinander so weit vertraut, dass man sich die Fahrzeuge ausleiht. Also mega. Mache ich sehr selten, dass ich ein Fahrzeug hergebe oder so. Aber die Jungs kenne ich ja mittlerweile schon seit letztem Jahr. Und okay, nicht alle, aber ja, wir sind ja alle in einer WhatsApp-Gruppe, wo wir uns immer unterhalten. Und ehrlich gesagt, wir reden in der Gruppe nicht viel. Wir sind auch gerade mal, ich glaube, 21 Teilnehmer in der Gruppe nur. Aber die Teilnehmer sind auch bekannt. Wir kennen uns, sind alle schon miteinander gefahren. Und ja, oh, seht ihr das? Ja, der Sommer ist da. So geil, ich freue mich. Endlich friert man sich nicht mehr den Arsch ab beim Rollerfahren. Es regnet jetzt auch viel, viel weniger, hoffe ich jetzt endlich. Ich glaube, wir alle, wo wir Roller fahren, Motorrad fahren, 125er spielt keine Rolle. Wir haben es jetzt langsam echt satt mit dem Regen. Also ich bin ein Mensch, ich habe es lieber kühl als zu heiß. Ja? Aber selbst für mich gibt es irgendwann mal eine Grenze, wo ich sage, okay, der Sommer kann kommen, ich habe die Schnauze voll. Und jetzt ist es endlich mal soweit. Ich freue mich so tierisch und abartig auf den Sommer. Ich hoffe nur nicht, dass er uns braten tut, sodass wir nicht mehr aushalten vor Hitze. Jetzt habe ich den Überblick verloren. Nein, wir müssen so herum. So. Wir haben jetzt jemanden vorgeschickt, der tut einfach mal, hat kurz überprüft. Ey, du Arsch. Ich fahre hier extra nur 50 und der überholt mich so ein... Ja, wir haben einen vorgeschickt, der einfach mal kurz die Grenze gecheckt hat, ob sie offen sind. Wir haben keinen Bock auf Quarantäne, wir haben keine Schnelltests. Entschuldigung, wir sind alle nicht geimpft. Wir sind zu jung dafür scheinbar. Jo. So, und schon wieder sind wir in Deutschland. Naja. Frankreich kommt demnächst wieder. Ich bin sogar am Überlegen, ob ich meine Jahrestour umplane und nicht durch Deutschland fahre,
sondern mein gewünschtes, geplantes Ziel nach Frankreich durchziehe. Weil die Grenzen sind ja jetzt wieder offen. Ihr seht es ja, das waren früher mal Grenzen. Da standen die Leute, Polizisten, Zoll drin. Das ist jetzt total runtergekommen. Tja. Ja, ich habe noch eine ganz kurze Pause eingelegt im Garten und habe mich noch mit einem guten Freund getroffen. Das war die Sonne genossen. Ein toller Tag, muss ich wirklich sagen. Gegrillt haben wir. Das war auch sehr lustig. Ich habe davon nichts gefilmt. Ja, ich war mit anderen Dingen beschäftigt. Von daher, ich bin bald zu Hause. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Von daher, fahrt vorsichtig, bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal. Ciao.